Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich habe heute ein Rezept für euch. Indisch-pakistanische Rezept ist das. Ja, ich habe 1 Kilo Hähnchenfleisch ohne Knochen. So ein bisschen längliche Art habe ich geschnitten. Und habe ich 2 Teelöffel Ingwer und Knoblauch habe ich gegeben dazu. Ingwer und Knoblauch ist für asiatisches Essen ist A und O. Das schmeckt sehr, sehr gut. Ja, wenn der in der Soße kochen, richtig kochen, Knoblauch, dann riecht der nicht so viel, nicht mehr so. So, ich habe 1 Teelöffel Chili-Puder genommen. 1 Teelöffel habe ich Kümmel genommen. 1 Teelöffel Salz. 1 Teelöffel Korianderpuder. 1/2 Teelöffel Garam Masala. So, die Chili-Pulver habe ich 1/2 Teelöffel, weil ich brauche nicht so viel Scharfes. Aber normalerweise muss ja 1 Teelöffel muss rein. So. Geben Sie bitte 100 Gramm Joghurt dazu. Ganz Natur, also ohne Geschmack. Joghurt. $50 Gramm Öl. Und kann Sie jetzt dieses Fleisch also richtig durchmischen. Also kann sie Mischung unter für 1/2 Stunde in der Seite stehen lassen und richtig ziehen lassen. Also die ganze Gewürze muss also ziehen. Also wenn Sie die Lebensmittelfarbe haben, so orangenes Farbe, da kann sie jetzt geben, aber muss nicht sein. Also das ist nicht nötig. Das ist nur für bisschen für Augen, also ist ein bisschen schön ist dann Fleisch. So sieht er gut aus. So, lassen Sie es stehen jetzt hier die Fleisch in der Seite. So 1/2 Stunde bis 1 Stunde kann sie stehen lassen. So, andere Seite habe ich eine Wok und da habe ich 50 Gramm Butter gegeben. So, dann habe ich 200 Gramm Zwiebel dazu. Zwiebel kann sie anschwitzen lassen, nicht braun oder so machen, nur anschwitzen, so 2 Minuten. So, dann geben Sie bitte 300 Gramm Tomaten dazu und auch anschwitzen, nicht so viel kochen. Also das ist also nur so halb so Art, also wenn ein bisschen weich ist, reicht das. So, 1/2 Teelöffel kann sie Salz dazu geben. Jetzt geben Sie da diese Stelle also 1/2 Liter Wasser dazu. So einmal durchrühren und lassen Sie diese Sache so 15 Minuten in lauwarm, also
15 Minuten kochen. Also da habe ich jetzt Cashewkerne habe ich gegeben, so 100 Gramm. Die habe ich vergessen zu sagen. So, ist eine Viertelstunde ist vorbei. Das Zwiebel und Tomaten ist richtig zerkocht, ist gut. Lassen Sie jetzt bitte in der Seite stehen, so 10 Minuten. Der muss auch ein bisschen, also kalt werden ein bisschen, weil diese Sache muss ja in eine Maschine, wie heißt das, die Grindmaschine, also porieren. So, andere Seite habe ich jetzt eine Pfanne genommen. Da habe ich so 20 Milliliter Öl genommen und 50 Gramm habe ich Butter. Wenn die Butter schmilzt ein bisschen, dann geben Sie bitte diese Fleisch, die marinierte Fleisch muss in der Pfanne. So, nur einzelne Stücke muss geben. Nicht die ganze so einzeln so, ne? Also die dauert ungefähr so 7 bis 8 Minuten. Also Fleisch ist ja fertig. Also da ist ja gar, weil Fleisch ist die Brust, also Hähnchenbrust ohne Knochen ist das. Und die dauert nicht lange, da ist ja schnell ist ja gar. Ja. So, sehen Sie, also kann Sie jetzt die Kochplatte so 2,5 oder 2 muss er stellen, nicht so ganz volle Hitze. So, Fleisch ist ja fertig. So, die habe ich jetzt hier, die Soße habe ich in wie heißt der, geporiert. So, gucken Sie mal. Und diese Soße müssen Sie in eine Sieb durchgehen lassen, weil da haben wir so ein bisschen dickere Stücke, so Tomaten oder Zwiebeln so groß, dann ist ein bisschen, also Rest müssen Sie in der Seite lassen und nur reines, feines Soße, nur in Wok. Da geben Sie bitte 50 Gramm Butter dazu und langsam kochen, nicht so volle Hitze, sondern also ganz, also low warm, also die mittlere Stufe oder noch kleiner. Und wenn die Soße ein bisschen kocht, dann geben Sie bitte diese Fleisch dazu. So. Das ist, meine Damen und Herren, also dieses Rezept ist sehr, sehr beliebt, also sehr Geschmack her ist sehr herrlich und die Soße ist sehr cremig und sehr, also sehr, sehr gut. Also kann Sie bitte probieren. Das ist also wirklich, also schönes Rezept ist das. So, ist eine Viertelstunde habe ich gekocht. Ist jetzt Soße und also die Fleisch ist ja fertig.
sehr schönes Soße. Kann sie mit einem Fladenbrot, kann sie eine Naan oder türkische Naan gibt das auch. Das ist sehr, sehr gut mit also benutzen. Oder mit Reis. Kann sie weiße Reis auch. So, das ist ja fertig. Geben Sie ein bisschen die Sahne dazu. So circa 20 Milliliter. So, ist, ja, dann wünsche ich guten Appetit. Das ist ja sehr herrlich. So, eine Bitte, wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie kostenlos abonnieren. Ja, dann wünsche ich also alles Gute. Bleiben Sie bitte gesund. Wenn irgendwas Fragen haben, dann schreiben Sie bitte einen Kommentar. Bis nächste Recipe. Danke.